Weil ich lauf wieder gleich ums Icke. Was braucht ihr? Ich habe hier einige gute. Werft einen Blick darauf. Ja, Baby, runter geht's. Aber ich hab nix zu verkaufen. Eine Schattenrüstung. Blackguard. Die Vampirrüstung. Brauch ich die? Eher nicht, oder? Hau die weg. Ey, der Brustpanzer, der hat mir gut gefallen, gell, aber der hat die Funktion nicht. Schlechte Tragfähigkeit. Vergesst nicht auch drin. 44. Da, da die dann. 50 Punkte verlieren, oh Gott. Falls ihr etwas braucht. Wartet! Ich kenne euch doch. Maul. Vielleicht offenbare ich Und wie viel Viecher? euer Schicksal ja ein anderes. Carlotta. Was benötigt ihr, mein Freund? Ich muss eine hungrige Tochter ernähren. Also zählt für mich nur, dass ich meine Erzeugnisse verkaufe. Wie wäre es mit einer Vergesst Und wer wollte die Notiz? Obst und Gemüse zu essen. Als das Kaiserreich sich dem Alten Im Tempel. Ja gut, ab in den Tempel. Wisst ihr, was mit Himmelsrand heutzutage nicht stimmt? Kaiserlicher Arsch. Ein Idolaf. Na, grad der Schnösel, schau noch. Nach allem, was ihr getan habt, sollte ich euch zusammenschlagen. Ja, schlag mich zusammen. Diese Graumähnen sollen verdammt sein. Wenn sie die Sturmmäntel unterstützen wollen, Wo ist der Tempel? Da ist er. kriegen sie, was sie verdienen. Chefin, kenn dich du aus? Ich bin so krank. Wer ist so krank? Ich halte es kaum noch aus. Ja, die Scheißerei. Ich halte das nicht aus. Macht, dass es aufhört. Mein Vater wollte, dass ich in seine Fußstapfen als Jäger Ja, gute Frau. Die trete. Aber ich hatte mir höhere Ziele gesteckt. Er hat sich nie darüber beklagt. Er fehlt mir. Tränke brauchen wir. Der Bettlerprinz, der interessiert mich gar nicht. Bin ich selber. Ein kränklicher Bauer. Wird für Bäuerin gehalten. Deine Gage. Den faulen Zauber. Chefin? Hallo, Eine Notiz. Kind von Kynareth. Joriks Schwester? Das arme Kind. Die Magie steckt dieser Familie im Blut. Und das ist nicht immer ein Segen. Ich danke euch dafür. Hier, eine kleine Belohnung. Eine kleine Belohnung. 57 Münzen. Respekt. So ist es. Der Tempel hier in dieser Stadt untersteht meiner Obhut. Der himmlische Segen der Göttin hat zweifellos dazu beigetragen, aus Weißlauf eine blühende, wohlhabende Stadt zu machen. Schließlich ist sie es, die unserer Saat Regen schenkt und an Erntetagen für gutes Wetter sorgt. Die Gnade von Kynareth sei Nein, brauch keine Gnade. Da liegt auch so ein halber Toter. Altardiener Jensen. Ja? Oh Gott, schon wie der ausschaut. Pfui Deiwel. Ja, bitte? Sag mal, bist du blind oder wie? Ach so, der sieht schon was. Freilich, was tut du da drin? Ich hoffe, eure Eltern sind stolz. Ich bin so krank. Also, Buam, ich tät mal sagen, wir fliegen jetzt zum Labyrinthion. Einen Drachenpriester da schlagen. Das heilige Labyrinthion. Pass auf. Da tanzen doch die Trolle, oder? Oder die Drachen, je nachdem. Ihr hättet mich auf dem Höhepunkt meine Abenteurerkarriere erleben sollen. Ich war furchtlos und bin zu viele Risiken eingegangen. Ja, der Herr Troll, was willst du von mir? Bau da hin. Tot auf die Schnauze gehauen, die dumme Sau. Moment, Messer her. Das Kreuz abhauen. Wenn er schon liegt. Geht das? Und du Drache, weißt du was? Da geht runner. Ich flieg dir nicht nach. Trolli. Sauber, Troll. Na gut, en schönen Leckhaut. Was ist da drin? Ein Zettel. Holzmaske. Aha, wart einmal. Muss ich da die Masken platzieren? Kann nicht sein. Ich mag behaupten, da muss ich irgendwo meine Masken platzieren. Wenn ich so alle hätt. Mir fehlen noch zwei oder drei. Ich weiß gar nicht mehr. Pass auf, ins Labyrinthion. Was ist das da drum? Eine Schlapflaschen, schön. Wer ist das? Wasserschnappflaschen? Nicht, gell? Der depperte Urne, die keiner braucht. So, da haben wir jetzt, wer ist denn das da? Der Savos Aren, da schau her. Los, wir sind endlich da. Vergeuden wir keine weitere Zeit. Was sagst du? Ah, du, halt mich gern um. Den depperten Gequatsche. Denn wie wir wissen, zum Quatschen sind wir nicht gekommen. Wir kommen, um zu raufen. Wie ein Raufbold. Leben entdecken, das kann ich schon. Ich kann es nicht fassen, dass wir das tun. Könnt ihr euch ihren Gesichtsausdruck vorstellen, wenn wir zurückkommen? Ihr scheint ja fest davon überzeugt zu sein, dass wir da drinnen was Nützliches finden werden. Die Weiten von Himmelsrand zu durchqueren, hat mein Herz stets mit Begeisterung erfüllt. Angesichts der Geschichte dieses Ortes ist es mehr als wahrscheinlich, dass hier noch immer eine große Macht vorhanden ist. Sammlerin des Lichts. Ja, sie quatschen grad. Wir müssen vorangehen. Bin ein Kater der Taten. Wohlgemerkt. Also ich tippe mal auf Draugr. Draugr. Traut euch. Was haben wir da? Eine riesige Halle. Mit Skeletten. Was ist da vorn? Du, gell? Der wird schon noch gekriegt. Sollte jemand das sich vorstellen. Warte mal, Moment, da. Die schlagen wir schon zusammen, die Buben. Oh, was ist da? Ein morscher Drache. So, geh, Bruder, werd ich lästig. Etwas Erfrischung, gell? Dazwischendurch. Ja, hinter epischen Klingen. Gegen Skeletor seine Horden. Ja, den überruh ich grad. Ja, der Mord an der Schlang. Respekt. Und du nervst noch. Du hast Gerippe. Noch jemand? Noch jemand? Noch jemand? Noch jemand? Euer Ende ist. Aber jetzt ist er hier. Manchmal muss ich ein bisschen nachhelfen. Hat er eine Seele gehabt? Eher nicht, oder? Da ist einmal Löwin. Wo bist denn du? Du da draußen. Ja, da. Da rückt gleich die Party. Geführt, solche Reisen zu unternehmen. Wobei die Party schon vorbei ist. Den Himmelsrand zu durchqueren, hat mein Herz stets mit Begeisterung erfüllt. Also den morschen Drachen hab ich da erschlagen. Fehlt mir grad der Priester. Eine Schrifttafel. Ruhm und Ehre. Wir müssen umkehren. Wir können Gilduin Kommen Sie wieder daher, die Quacksalber. Wir sind knapp mit Die können mich gern haben. Die gehen in den Abgrund. Denn im Abgrund ist am schönsten. Wer ist das? Feinde? Nein. Oh, Feinde doch. Wobei, schlung außer, aus der Mauer. Das ruhelose Draugr. Er ruht für alle Zeiten. Frostgeist, was ist du von mir? Die Flammen. Ach so, warte mal. Du weißt schon, was er möchte. Mit Magic tut die Tür. Na, warte mal. Broten. Der meisterliche Broter. Den snapp ich weg. Was ist das? Geisel, geh einfach da. Die Watschen gibt's ja rummert. Und? Festgenagelt. Meistens haben sie nix gegen die faulen Dinger. Deswegen kann ich liegen lassen. Hey, Todesfürst, tu dir doch. Und? Gefällt euch das? Du, gell? Viel Blut nicht so aus. Chefin, ans Werk. Ich werde den Stein mit eurem Blut färben. Aber sie muss. Ab und zu. So, da sind wir in die Falle getappt, gell? Voller Freude. Du Wicht. Schleichet euch. Zauberbuch Leichtgewicht. Ich liebe die kühle Luft. Sie ist anregend. Vielleicht liegt es an meinem Nordblut, aber sie gibt mir das Gefühl. Deinem Nordblut? Was? Du, geh, bleib mal fern. Die rückt mir auf die Pelle. Ein Buch des Zaubers. Das Gleichgewicht. Was is denn dann? Na gut, lernen Sie mal. Du, sag mal, sind wir da richtig? Der Stab des Magnus, natürlich. Das is alles, oder wie? Also Löwin, mehr is da nix. Da müsst theoretisch noch ein anderer Weg sein. Wahrscheinlich der Weg nach unten. Ihr antwortet nicht. Muss ich eure gutturale Stimme Ja, Todesfürst. Du, gell? Der fühlt sich auf, du. Was? Oh, Löwin. Sorry. Das hat dich von die Socken gehaut. Zumindest is es schon mal unten, gell? Alter, den schick ich dir noch. Werde den Schnee mit eurem Blut färben. Der Todesfürst hat noch nicht gut. Und wieder versenkt. Tolle Zeiten. Also Löwin Ohren zog ich dir gleich. Da sind wir richtig. Seid ihr zurückgekehrt, Vadan? Mein alter Freund.